ist da die Möwe erst gerade gelandet. Die Amsel von vorhin hört man immer noch. Ja, sie ist ganz aufmerksam am Schauen. Wir haben den 30.06.2022. Da sehen wir noch die Amstel. Amstel. Das ist schon der Bussard. Jetzt geht der aber schon los. Ja, man sieht wahrscheinlich irgendwo dort in der Nähe ihre Jungen. Dort ist jetzt ein Möwe und ein Bussard. Dort oben. Und jetzt ist der Rabe los auf den Bussard. Da ist ein Amsel. Jetzt ist sie hinten weg. Ah, das ist die von vorhin. Die wir jetzt gehört. Ah, die Möwe da. Jetzt hat sie sich hingesetzt. Sehr stolz ist sie dort oben, wenn sie den Kopf verstreckt.